Gildo Gramm geht an die Mama Steffi. Gut. Gildo trägt jetzt einen beigefarbenen Anzug, darunter hellblaus Hemd und bunte Krawatte und ist wieder vorne bei seinem Keyboarder. Im weißen Kitte kann man dich sehen und deinem Schirm kann man nicht widerstehen. Denn als Ärztin bist du ein Fürsamm und streichelst zärtlich jeden Zahn. Doch zu Hause, wenn es Abend wird und wir Kinder sind wieder mal schrecklich verwirrt, egal was kommen mag. Mama, du bist stark. Mama Steffi, Mama Steffi, Mama, wir lieben dich. Du hast immer für uns Kinder Zeit, ob morgens, ob nachts. Du bist Teamchef und auch Freund. Bist die Sonne, die uns bräunt. Na, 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 na. Auch live gesungen. Zum Song war ein Foto eingeblendet von Luca... ... ... ...